400 Metern rechts abbiegen. Rechts abbiegen. In 400 Metern rechts abbiegen. In 400 Metern rechts abbiegen. Rechts abbiegen. In 400 Metern rechts abbiegen. Rechts abbiegen. In 400 Metern rechts halten. Rechts halten. In 200 Metern rechts halten. Rechts halten. In 400 Metern rechts halten. Rechts halten. In 400 Metern links abbiegen. In 200 Metern links halten. Links halten. Bei nächster Gelegenheit wenden. Sie haben Ihr Ziel erreicht. Bei nächster Gelegenheit wenden. In 400 Metern links abbiegen. Links abbiegen.
Metern links halten. In 400 Metern links abbiegen. Links abbiegen. In 100 Metern rechts halten. Bei nächster Gelegenheit wenden. Rechts halten. In 400 Metern rechts halten. Wir hier auf Timeless FM, meine Damen und Herren, haben gerade eine Mitteilung vom Horizon Festival bekommen, in dem es um das nächste Schaurennen geht. Alle, die sich für Lokomotiven interessieren, sollten sich so schnell wie möglich auf den Weg ins Outback machen. Dort wird gleich ein Rennen gestartet. Kommen dir denn darauf hier irgendeine Menge Eisenbahnenthusiasten zu? Vielleicht stimmt das ja. Ist es nicht vermessen, das einfach vorauszusetzen? Aber egal. Sie machen sich einfach auf den Weg und ich spiele das Folgende für Sie. Horizon in Surfers Paradise. Hier können die Besucher direkt vom Strand zur Bühne und weiter zur Startlinie laufen. Ein echtes Meisterwerk, in aller Bescheidenheit. Ich habe mir die Lage vom neuen Festival angeschaut. Echt spektakulär. Weißt du, was zu den Zelten und den Fahnen passen würde? Eins von diesen.
Ich habe unsere Location Scouts nach Stunts und Rennen beim neuen Festivalgelände suchen lassen. Das ist nicht bloß ein Surferparadies. Viel Spaß! Du brauchst nicht extra den Radiosender zu wechseln, wenn dir der Sound nicht gefällt, Boss. Verpflichten wir einfach einen neuen. Deal. Ich regle das Vertragliche mit Horizon Pause. Das wird ganz relaxed. Epitaph Records Radio. Punk, Metal und Hardcore. Da ist für jeden was dabei. Ich lasse sie gleich unterschreiben. Bei nächster Gelegenheit wenden. Sie haben Ihr Ziel erreicht. Sterne. Sehr gut. Aber es gibt da draußen noch viele weitere Stunts, die nur auf dich warten. Husch, husch. In 400 Metern links halten. Links halten. In 400 Metern links halten. Links halten. In 200 Metern links halten. Links halten. Deine Aufopferung für waghalsige Stunts nur zu PR-Zwecken überrascht mich jedes Mal. Scott Tyler, Base Arena. Wir versorgen Horizon. In 400 Metern rechts abbiegen. Rechts abbiegen. Bei nächster Gelegenheit wenden. In 200
200 Metern rechts abbiegen. Rechts abbiegen. In 100 Metern links halten. In 200 Metern links halten. Links halten. In 100 Metern rechts halten. In 400 Metern links abbiegen. Links abbiegen. In 400 Metern links abbiegen. Links abbiegen. In 200 Metern rechts halten. Rechts halten. In 400 Metern rechts abbiegen. Rechts abbiegen. Bei nächster Gelegenheit wenden. In 200 Metern links abbiegen. Links abbiegen. In 200 Metern rechts abbiegen. Rechts abbiegen. In 100 Metern rechts halten. Hier ist Don Thompson. Ich mache mir ein wenig Sorgen, liebe Zuhörer. Gerade musste ich erfahren, dass mein morgendlicher Weg zum Timeless-Studio durch eine dieser Blitzerzonen vom Horizon Festival eingerichtet worden sind, um nach meinem... Das wirklich gut auf. Ich hoffe, das stimmt. In 100 Metern rechts abbiegen. In 100 Metern rechts halten. Bei nächster Gelegenheit wenden. In 400 Metern rechts halten. Rechts halten. In 200 Metern rechts halten. Rechts halten. In 400 Metern rechts halten. Rechts halten. In 400 Metern links abbiegen. Links abbiegen.
ein Sprint von Punkt A nach Punkt B auf abgeriegelten Straßen. Und ab dafür!